Ich bin Rick Dalton. Das ist mein Stunt-Tubble-Cliff-Brühe. Du kannst alles mit ihm machen. Das klingt nach einem guten Freund. Ich geb mir Mühe. Wow, da komm ich. Jemand frittiert das Sauerkraut bestellt! Dieses Jahr, in einer Stadt, in der nichts real ist, wird einiges bald sehr real sein. Charlie wird dich mögen. Verdammt. Once Upon a Time in Hollywood im Kino